Ach Mensch, ich habe einen so schönen Kamin, aber wenn ich hier Feuer anzünde, dann geht das ganze Holz weg und meine Bude brennt ab. Das ist natürlich doof, aber dafür gibt's eine Lösung, die ich herausgefunden habe. Und zwar baut man sich ein Feuer, das nur aussieht wie Feuer, aber eigentlich keins ist. So ein Fake-Feuer. Dazu baut man sich hier erstmal so eine Rampe, dann einen brennenden Block, dann muss hier sowas drumrum führen. Das wird gepowert, das auch und das natürlich auch. So. Dann wird hier ein Minecart draufgestellt. Dieses fängt hier Flammen und glitscht sich in diesen Block. Dann werden hier noch die Dinger weggemacht. Und das Ganze wird dicht gemacht. Da kann man jetzt reinstellen, was man will. Zum Beispiel hier so ein Busch oder Blätter. Ich zeig das mal. Na okay, das war jetzt ein bisschen fail. Das muss man dann halt an diesem Block hier ansetzen. Dann hat man hier so einen brennenden Busch. Oder auch brennende Blätter, geht natürlich auch. Oder man lässt es einfach ganz so. Man macht hier statt Dirt irgendwie Stein oder auch Holz. Man kann natürlich auch sowas reinstellen. Aber das sieht dann natürlich nicht so schön aus. Eine weitere Variante dafür habe ich hier mal aufgebaut. Da wird auch einfach, ja toll, jetzt habe ich das Minecart weggemacht. Das Minecart da reingeglitscht in den Block rein. Dann baut man das hier auch ab. Und dann wird hier mit einem Bogen, der brennende Pfeile schießt, das Minecart zum Brennen gebracht und dann funktioniert das Ganze auch. Je nachdem, wie man es haben will. Das wär's dann auch schon. Das hier wird garantiert nicht abbrennen. Ich bedanke mich fürs Zusehen, viel Spaß damit und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Tschüss.